I live 100% for the boys, with the boys, what we do, for the club and all that stuff. I try everything to be as successful as possible. Weil wir so viele Spieler haben und weil wir viel mehr Informationen haben, als wir den Spielern tatsächlich geben. Es ist einfach so, dass wir im Fußballspiel in kleine Stücke zerhacken und dann wirklich daraus ganz viel Informationen ziehen. Und am Ende müssen wir entscheiden, was geben wir den Jungs davon. Weil was wichtig ist, man muss wissen, dass das Fußball ist ein Spiel. Das muss man nicht, das weiß jeder. Aber ein Spiel spielt man nicht über Informationen, sondern über Gefühl. Und das ist, was wir versuchen, dass wir wirklich mit den wenigen Informationen, die wir geben, die richtigen Dinge bei den Spielern auslösen. Die Herausforderung ist, den Spielern nicht zu überhäufen mit unseren Informationen, sondern ihnen tatsächlich das Gefühl zu geben, sie können das, was wir von ihnen wollen, auch leisten. Und das geht am besten, indem man sich wirklich vorher, indem man die ganze Information, die man hat, durch einen Filter laufen lässt und dann das, was rauskommt, am Ende an die Spieler weitergibt. Warum ich so lebendig am Spiel dran bin, da zwei Gründe, zwei wichtige. Der eine ist mein Charakter, kann man jetzt nicht mehr so richtig ändern. Das andere ist einfach, weil ich glaube, ich bin sowas wie der Ersatztank für die Spieler. Dass sie wirklich in dem Moment, wo so das Energielevel ein bisschen nach unten geht, dass da jemand draußen ist, der nochmal pusht, der nochmal sie auffordert, den nächsten Schritt zu machen, diesen einen möglicherweise entscheidenden Schritt zu machen. Und dazu, das fühle ich auch, dass das meine Aufgabe ist. Weil viel Information übers Spiel zu geben, ist schwierig. Weil das geht eigentlich nur in der Halbzeit. Aber Emotion weiterzugeben, Power weiterzugeben, das, glaube ich, geht und das versuche ich. Wir waren eine bewusste Entscheidung, dass wir hergekommen sind. Aber natürlich ist für jeden, der in ein neues Land kommt, gibt es Herausforderungen, absolut. Und, also es ist nicht so, dass man irgendwas vermissen würde, wenn man in England lebt. Vor allem Deutschland sind nur 1,5 Stunden Flugzeit entfernt. Also das geht alles recht zügig. Und wo immer du hingehst auf der Welt, du findest immer Liverpool-Fans. Und das ist ein Traum. Die Vorstellung, die wir ab und zu auch uns selber vor Augen führen, was passiert in diesen Millionen von Wohnzimmern in dem Moment, wenn wir in der letzten Minute ein Tor schießen, das treibt uns schon an. Wenn wir wissen, dass was wir machen, ist ja nicht das Wichtigste der Welt, aber für 90 Minuten an einem bestimmten Tag ist es für ganz viele Menschen das Wichtigste der Welt. Und dem Rechnung zu tragen und darauf einfach auch Lust zu haben, so den Tag sozusagen von Millionen von Menschen zu verschönern oder zu retten, das finde ich einen extrem coolen Aspekt. Und die Größe des Vereins hat mich wirklich überrascht. Ich wusste, Liverpool ist ein Riese, aber dass es so groß ist, wusste ich nicht. Was umso schöner ist, dass wir im Kern nach wie vor ein kleiner Fußballverein sind. Und das macht ganz großen Spaß und macht unser Leben leichter und macht alles, was wir machen, fühlt sich viel wertvoller an, wenn man weiß, wie viele Menschen davon, wenn auch nur emotional, profitieren. Und das treibt uns auf jeden Fall an. In meinem speziellen Fall ist es so, dass ich den Job von der Pike auf gelernt habe. Das ist schon mal gut. Das heißt, ich habe trotzdem, oder ich habe vielleicht gerade deswegen, so viel Selbstvertrauen, dass ich neben mir die Leute wirklich wachsen lassen kann. Das finde ich eine ganz, ganz wichtige Geschichte bei Leadership. Was den Einsatz angeht, was den Aufwand angeht, muss man vorangehen, ganz bestimmt. Aber dass man eben auch bereit ist, anderen Leuten zuzuhören und besseren Leuten, und die gibt es in jeder Abteilung, gibt es bessere Leute, als man selber ist, zuzuhören, den Ratschlag aufzunehmen und damit zu arbeiten und sich nicht selber als Allwissen zu geben. Das fällt mir sehr, sehr leicht. Ich finde, dass das Leben nur wirklich lebenswert ist, wenn man sich auf Beziehungen einlässt, Freundschaften, Familie, klar, Liebesbeziehungen mit den Ehepartnern, was auch immer, dass man sich darauf einlässt, dann das macht das Leben wirklich besonders wert. Wenn man das nicht will, gibt's auch Möglichkeiten. Dann kann man als Eremit, was auch immer, auf dem Berg oder im Wald leben und dann ist man nur für sich selber verantwortlich. Aber wenn man das nicht tut, dann hat man eine Verantwortung. Es geht schon damit los, dass wenn ich einen Raum betrete, wenn ich einen Bus trete, was auch immer, wo immer ich reinkomme, habe ich eine gewisse Verantwortung dafür, dass die Stimmung in dem Raum zumindest nicht nach unten durchsagt, sondern wenn möglich sorge ich dafür, dass die Stimmung ein bisschen besser ist, weil alles andere, finde ich, irgendwie macht das Leben extrem fade.